Da sprach Pilatus zu ihm, So bist du denn noch ein König? Jesus antwortete, Du sagst, ich bin ein König, Ich bin dazu geboren Und in die Welt komme, Dass ich die Wahrheit zeugen soll. Ihr Maust, ihr Wahrheit ist, Ihr hört meine Stimme, Spricht Pilatus zu ihm, Das ist Wahrheit. Und da er das gesagert, Ging er wieder hinaus zu den Jüden Und spricht zu ihnen, Ich finde keine Schuld an ihm, Ihr habt aber eine Gewohnheit, Dass ich euch einen losgebe, Wollt ihr nur, Dass ich euch der Jüdenkönig losgebe? Da schriegen sie wieder allesamtige Sprachen.